einmal die Kette ölen und die Radtour von Münster nach Kiel kann losgehen. Münster verließen wir in Richtung Dortmund-Ems-Kanal. Diesem folgten wir bis Leibbergen und überquerten die Autobahn 1. Nun ging es in Richtung Tecklenburg, wo uns eine kurze Steigung erwartete. Diesmal war ich nicht allein auf Tour. Mein Bruder Tobias war mit dabei. Ramsche ist erreicht und wir kamen dem heutigen Etappenziel, einem Campingplatz am Dümmer See, immer näher. Am nächsten Tag ging es in Richtung Weser, zunächst einige Kilometer an der Bundesstraße 51 entlang. Der Weserdeich ist erreicht und wir bogen in Richtung Bremen ab. Hier machten wir einen kurzen Abstecher in die Innenstadt. Bremen ließen wir hinter uns.
nächste Tag begann mit einer Fährfahrt und einer Besichtigung des Bunker Valentin. Wir befuhren die Flussinsel Harja Sand und setzten erneut mit der Fähre über. Nun ging es weiter nach Bremerhaven. Die Hafenlandschaft und die Menge an Fahrzeugen imponierte uns sehr. Von hier war die Nordsee nicht mehr weit. Bei Gegenwind ging es am Deich entlang nach Cuxhaven. Am nächsten Morgen mussten wir das Zelt nass einpacken. Bei etwas kühleren Temperaturen ging es Richtung Elbe. Den Deichschafen ist das Rechtsgegebot ebenfalls bekannt.
dem Stau der Elbfähre bis Scharfenglückstadt fuhren wir locker vorbei. Es ging weiter in Richtung Hamburg durch das alte Land. Wir bestaunten die hohen Strommasten über der Elbe. Am letzten Tag fuhren wir von Hamburg nach Kiel. Über wenig befahrene Straßen ließ es sich schon fahren. Einige Male mussten wir uns bei kurzen Regenschauern unterstellen. Dann, 15 Kilometer vor Kiel, hatten wir eine Reifenpanne. Diese wurde in Handumdrehen beseitigt. Nun konnte es im Regen weiter nach Kiel gehen.
krönender Abschluss unserer Tour war ein Besuch der Kieler Woche.